Hallo, hier ist Ben mit dem Gewer Gearcheck mit der ersten von 3 Folgen zur neuen Remo Festival Drum Serie. Die Remo Festival Drum Serie wurde das erste Mal vorgestellt auf der NAMM im Januar 2018, ist also ein bisschen über ein Jahr alt und besteht aus all dem, was ihr um mich herum seht. Wir gucken uns das Ganze erstmal von draußen an. Was gibt's? Schauen wir. Also, es gibt grundsätzlich 4 verschiedene Trommeltypen. Wir haben eine Djembe, eine Doumbek, wir haben eine Timbo und wir haben die länglichen Tubanos. So, das Ganze gibt es dann jeweils in 3 verschiedenen Finishes, in Café, so ein bräunlicher Ton, in Royal Blue und in Morado. Zusätzlich gibt es noch die Sonderausgabe der Tubanos als Nested Tubano Set und die Bassdrum. Das gucken wir uns später in anderen Folgen nochmal genauer an. Schauen wir nochmal von außen drauf. Was ist das Ganze technisch? Natürlich bestehen die Trommeln, wie bei Remo gewohnt, aus stabilem, massivem Akustikon. Allerdings muss ich sagen, dass die Kessel hier eine sehr stabile und sehr feste Haptik haben, anders als zum Beispiel bei den sehr leichten Versa-Drums. Die Trommeln sind immer noch leicht, aber haben was sehr schön Geerdetes so. Also ich habe die gerne in der Hand, ich finde, die fühlen sich gut an, sind trotzdem noch sehr leicht. Die Felle sind selbstverständlich aus dem patentierten Remo Mylar. In dem Fall sind es Black Suede Felle. Bitte nicht verwechseln mit den ebenso schwarzen Bahia Fellen. Das hat damit nichts zu tun, haben einen ganz anderen Sound. Eine Besonderheit noch ist, ihr habt Pre-Tune-Felle, ihr müsst sie nicht selber stimmen. Die Felle sind aber, das sind Flip-Top-Hats, das heißt, ihr könnt sie abnehmen. Einfach ohne Werkzeug mit der Hand flupp abziehen. Und habt da einmal eine Art Rahmentrommel in der Hand, zum anderen die Möglichkeit, die Felle ganz schnell und ganz einfach zu tauschen. Die Felle liegen hier auf einem vorgezogenen Rand, das heißt, es besteht nicht die Gefahr, dass ihr bei härterem Spielen die Felle irgendwie über den Kessel drückt. Die liegen da ganz sauber auf, ihr braucht kein Werkzeug, einfach draufdrücken oder abziehen und wohlfühlen. So viel zur Technik. Ich würde sagen, das war's. Gucken wir uns an, wie die Trommeln an sich klingen. Ich fange natürlich mit der Djembe an. Alle Instrumente liegen in 10 Zoll Versionen vor. Es gibt keine größeren Versionen. Das fand ich anfangs ein bisschen irritierend, weil ich dachte, boah, ob das alles so, die kleinen Trommeln so geeignet sind im Drum Circle. Musste aber feststellen, die kommen super an, weil sie so leicht sind und so intuitiv zu bedienen. Sie gehen bei den Teilnehmern sofort automatisch nach oben zwischen die Beine und werden einfach so intuitiv gespielt. So, was macht der Sound? Die Djembe, so klein wie sie ist, gucken wir, ob die irgendwie auch einen Bass hinkriegt. Ja. Bass hat sie. Ton. Slap. Ja, der geht richtig durch. Okay, mal hören, wie das Ganze in Kombi klingt. Die New Festival Djembe. So, also im Drum Circle lässt sich das auf jeden Fall durchsetzbar spielen. Gucken wir im Vergleich mal, wie denn die Timba ist. Erfahrungsgemäß ist es so, dass diese Timbos etwas weniger Range haben als die Djembe, also nicht ganz so tief, nicht ganz so hoch gehen, dafür einen etwas kontrollierteren Sound. Gucken wir, ob das bei der hier auch so ist. Erstmal hören wir uns einen Bass an. Ja, ist ein bisschen höher tatsächlich. Ton. Ja, der Ton sinkt sogar ein bisschen mehr als der Djembe. Slap. Etwas matter, nicht ganz so hoch wie bei der Djembe. Wir können mal den Groove vergleichen, mal gucken, wie der hier klingt. Insgesamt ein bisschen trockener als die Djembe, wie man es von der Timba auch gewöhnt ist. Dann gucken wir uns die Doumbek an. Ich bin kein besonders guter Doumbek-Spieler und ich gehe nicht davon aus, dass ihr im Drum Circle sehr viele Leute habt, die die Doumbek wirklich traditionell spielen können. Deswegen spiele ich sie so, wie ich es kann und wie die meisten eurer Teilnehmer es auch tun werden. Ich spiele auch die zwischen den Beinen. Und wir hören uns wieder erstmal den Bass an. Fast tiefer als bei der Djembe und viel mehr Sustain. Von vornherein schon Oberton drin. Gucken wir, was hier der Ton macht.
Ich weiß nicht, ob ihr das gut hören könnt an dem Bildschirm. Bei mir ist so der Eindruck, dass der Ton im Gegensatz zur Djembe, wo er sehr, sehr isoliert ist der Ton hier mit viel Basston, der so mitschwingt und viel Oberton dabei. Also insgesamt ein größeres Frequenzspektrum, das gleich mitschwingt. Was macht der Slap? Alarm macht der Slap. Mal gucken, was hier der Groove sagt. Ja, viel Sustain, viele Frequenzen, die mit einer Tour ansprechen. Klingt total schön, singt total. Wirklich sehr angenehmes Instrument. Ich bin gespannt auf eure Kommentare von denjenigen, die das Doumbek-Spielen beherrschen und mal wirklich das aus dem Instrument rausholen, was es möglicherweise hat. Bitte schreibt mir in die Kommentare, per E-Mail, wie auch immer, was da rauszuholen ist. Zum Schluss haben wir die Tubano. Ich hatte erst den Eindruck, das sollte so eine Art Basstrommel des Ganzen sein. Ist es aber, finde ich, überhaupt nicht. Hört mal, wenn man so basstrommelmäßig spielt. Also natürlich kann man die mit den Mallets spielen, aber ein Bass ist es jetzt nicht. Ich benutze sie mal als Handtrommel. Geht viel besser. Wäre nicht meine Number-One-Handtrommel, hat aber den großen Vorteil, dass sie relativ hoch steht. Also bei Menschen, die zum Beispiel im Rollstuhl sitzen, die aus irgendwelchen Gründen die Trommel nicht zwischen den Beinen halten können oder möchten, kann man die super einwenden, weil die auch ein bisschen entfernter stehen kann und man sie eben dann doch mit einem Schlagwerkzeug spielen kann oder eben direkt vor sich mit der Hand. Sie muss nicht getippt werden, sie hat wie die meisten Remo-Tubanos diese Luftlöcher, also quasi die Füße, so dass sie nicht extra getippt werden muss. Also ich würde sagen, sie klingt nicht so variabel wie die Doumbek oder wie die Djembe, ist aber am easiesten zu handeln. Also wirklich einfaches Handling. Das sind die 4 Trommeln, die es von der New Festival Serie grundsätzlich erstmal gibt. Hinter mir seht ihr das Sondermodell des Tubano Nested Sets und die Festival Basstrommel. Die beiden gucken wir uns in den nächsten Folgen an. Ich hoffe, ich konnte euch erstmal einen kleinen Überblick über die Serie verschaffen. Wenn ihr Fragen habt, in die Kommentare, ob jetzt bei YouTube oder bei Facebook oder von mir aus auch direkt per E-Mail an mich. Ich beantworte die natürlich gerne oder schicke die an die Kollegen weiter, die es noch besser wissen als ich. Probiert sie aus, ich finde sie super. Preislich absolut attraktiv, ist wirklich Remo-Qualität, also die haben da keine Abstriche gemacht, aber zu einem vergleichsweise echt wesentlich günstigeren Preis. Tolle Trommeln und ich hoffe, tolle Drum Circles für euch. Macht's gut, das war der Ben.